Xabi Alonso. Sein Vater war Trainer. Also ist er ähnlich wie ich aufgewachsen. Er wurde als Sohn eines Spielers geboren. Er ist mit einem Vater als Trainer aufgewachsen. Dann wurde er natürlich selbst Spieler, viel besser als ich es je war. Dann wurde er ein Spieler, ein Topspieler. Seine Position auf dem Platz und sein Spielverständnis sind sehr hoch. Und dann hat er in Spanien, in England und auch in Deutschland gespielt. Und er wurde von Guardiola bei Bayern trainiert, von mir persönlich bei Real Madrid, von Ancelotti ebenfalls bei Real Madrid und von Benitez in Liverpool. Er hat also unter verschiedenen, sehr renommierten Trainern in unterschiedlichen Ländern gespielt. Also denke ich, wenn man all das zusammenzählt, hat Xabi die Voraussetzungen, ein sehr guter Trainer zu werden. Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Das waren die Worte von einem der besten Trainer in der Geschichte des Fußballs, José Mourinho. Und man muss sagen, er hat recht behalten. Xabi Alonso hat sich zu wohl einem der besten Trainer der Welt entwickelt. Und auch bei dem Punkt muss man José Mourinho recht geben. Die Voraussetzungen, die Xabi Alonso hatte, waren quasi perfekt. Der Vater Trainer, er selber einer der besten Fußballer seiner Generation und das auch noch auf einer Position, die einen hohen Fußball-IQ verlangt. Ein Spieler, der verlängerte Arm des Trainers auf dem Fußballplatz war. Ein Dirigent wie ein Quarterback im American Football. Ein Fußballer, der das Tempo der Mannschaft vorgegeben hat. Ein Dirigent auf dem Platz. Ja, und dann wurde dieser Dirigent auch noch von den wohl besten Trainern in der Geschichte des Fußballs trainiert. José Mourinho, Carlo Ancelotti, Pep Guardiola etc. pp. Eine Wahnsinnskarriere, wahnsinnige Trainer, von denen er lernen konnte. Und das hat Xabi Alonso gemacht. Ja, wir hört heute eine etwas andere Art Video. Seit Xabi Alonso Trainer bei Real Madrid ist, hatte ich euch versprochen, ich tauche in dieses Thema etwas tiefer ein. Was für ein Trainer ist Xabi Alonso? Was für eine Philosophie möchte er bei Real Madrid spielen lassen? Kurz vor der Club-WM interessiert das viele Madridistas. Was möchte er bei Real Madrid verändern? Und ich bin ganz ehrlich, bei dieser Forschung bin ich der Erste, der selber dazugelernt hat. Ich muss mich bei Xabi Alonso etwas entschuldigen. Ich dachte immer, Xabi Alonso hat eine feste Formation und an die hält er sich in jedem Spiel. So ein bisschen wie Antonio Conte. Antonio Conte ist wohl der berühmteste Trainer des 3-5-2, des 5-3-2. Ein Spezialist in dieser Aufstellung, hat die bis zum letzten Prozentsatz studiert. Und wenn er eine Mannschaft übernimmt, dann schaut er, wie passen die Spieler in sein System. Und wenn die Spieler nicht in sein System passen, dann sucht er sich Spieler, die in sein System passen. Und es tut ihm auch nicht weh, dann einen Kvaratskhelia oder einen Osimhen zu verkaufen. Und der Erfolg gibt ihm recht. Was Antonio Conte in Italien oder auch in England geleistet hat, ist unglaublich. Aber Xabi Alonso ist kein Trainer, der ein festes Konzept hat. Nein, und das behaupte nicht nur ich, das macht er selber auch klar. Hören wir einmal rein, was Xabi Alonso zu seiner Fußballphilosophie zu sagen hat. Der Fußball hat sich in den letzten 15 Jahren sehr verändert. Ich hatte das Glück, in diesen Jahren zu sehen, wie sich alles entwickelt hat. Und vom Anfang bis zum Ende ist es wirklich grundlegend anders. Sogar die Vorbereitung, das Training, die Konzepte, wenn es darum geht, Vorteile zu schaffen, sich anzupassen, flexibel während eines Spiels zu sein, das hat überhaupt nichts mehr miteinander zu tun. Es ist viel, sagen wir, ausgefeilter geworden, viel akademischer und vielleicht weniger irrational, weniger instinktiv. Aber es bleibt genauso faszinierend. Mir gefällt Fußball sehr, weil ich verstehen möchte, warum die Dinge passieren und ich glaube, jetzt verstehe ich es viel, viel besser.
Früher habe ich einfach gespielt und in den letzten Jahren habe ich gespielt und das Spiel gleichzeitig analysiert. Das heißt, ja, das wächst mit der Erfahrung oder mit deinem Willen, es verstehen zu wollen. Es gibt bestimmte Bälle, die wirst du einfach nicht kontrollieren können. Aber klar, eine Sache ist, dass sie dir 50% abnehmen und eine andere ist, dass sie dich nur bei 15% schlagen und du musst versuchen, diese Fehlerquote so weit wie möglich zu reduzieren. Du hast Spieler, die ein bestimmtes Potenzial haben und du sagst, hey ja, ich möchte auf eine bestimmte Art spielen und das gefällt mir so, aber am Ende muss ich mich an die Qualitäten meiner Spieler anpassen und ich glaube, dass Pep in seiner Art, das Spiel zu verstehen, ein Spiel der Kontrolle bevorzugt, ein Spiel des Zusammenspiels, aber wenn dann Sané da ist, der dir Läufe über 40 Meter machen kann oder Kevin De Bruyne, der sehr gut in den freien Raum spielen kann, dann kannst du das nicht wegnehmen. Und du siehst bei City, dass sie beide Dinge sehr gut kombinieren, oder? Und das bereichert für mich das, was es ist. Also, dass es eine Mannschaft ist, die nicht nur auf eine Art spielen kann, sondern die auch je nach Gegner unterschiedlich spielen kann. Wenn du einen starken Gegner hast, dann musst du vielleicht einen etwas konservativeren Ansatz wählen, anstatt immer nur im gegnerischen Drittel spielen zu wollen. Aber ich sage nicht, dass das Ziel ist, alles zu 100% zu kontrollieren. Ja, wie ihr selber hören konntet, ein Xabi Alonso passt sich an die Spieler an, passt sich an die Voraussetzungen an, die der Kader ihm bietet. Und das hat man schon von seinen ersten Spielen bei Real Sociedad B gesehen. Bei Real Sociedad B war er insgesamt 98 Mal an der Seitenlinie und ich blende euch die Grafik mal rein, die ich für euch erstellt habe. Wie ihr seht, er hat über 60 Mal mit einem 4-1-4-1-System, 4-3-2, 4-3-3 etc. mit einer Vierer-Abwehrreihe gespielt. Aber er hat immer wieder auch mal mit einer Fünferreihe gespielt, mit einer Dreierreihe. Ein Xabi Alonso ist flexibel. Wie ihr selber gehört habt, er passt sich auch den Gegnern an, er passt sich der momentanen Mannschaftssituation an, Verletzte etc. pp. Ein Xabi Alonso ist extrem flexibel. Bei Bayer Leverkusen im Gegensatz, ich meine, die meisten von euch wissen das, die Bundesliga verfolgen, hat er von seinen 140 Spielen an der Seitenlinie der Werkself fast immer mit einer Dreier- oder Fünfer-Abwehrkette gespielt. Warum? Weil Leverkusen die Spieler, den Kader für diese Aufstellung perfekt wiedergespiegelt hat. Er hatte hinten einen Tar, einen Fels in der Brandung. Er hatte natürlich mit Frimpong und Grimaldo die wohl zwei offensivsten Außenverteidiger in der Bundesliga. Und vor allem, und das ist das Wichtigste, er hatte zwei klare Sechser. Mit einem Xhaka und einem Andrich, danach einem Palacios etc. pp. Warum ist das das Wichtigste? Wie gesagt, einem Xavi ist die Taktik gar nicht so wichtig, sondern vielmehr die Rollen, die die Spieler auf dem Platz übernehmen. Das hat er auch in seiner Pressekonferenz bei Real Madrid mehr oder weniger durch die Blume gesagt. Denn was ist einem Xabi Alonso extrem wichtig? Wer eben zugehört hat, der weiß es: Kontrolle. Und wie versucht er diese Kontrolle zu bekommen? Indem er Überzahlen erschafft, indem er einen Vorteil für seine eigene Mannschaft generiert. Und einen Taktikzug, den er bereits in seiner ersten Trainerstation bei Real Sociedad B gemacht hat, fand ich verdammt interessant. Vielleicht könnte er den Zug auch bei Real Madrid machen. Wie ich euch gezeigt habe, Real Sociedad B ist von einer 4-1-4-1 Grundformation quasi fast immer gestartet. Allerdings hat Xabi Alonso mit Pecho Roman, dem linken Verteidiger, ich glaube, dem sagt keiner von euch irgendwas, einen besonderen Clou erarbeitet. Und zwar, sobald Real Sociedad B in der Rückwärtsbewegung war, ist alles geblieben, so wie ihr das seht. Aber sobald es in die Offensivbewegung gegangen ist Pecho Roman eingerückt in die Doppel-6. Die anderen Verteidiger sind natürlich nach links verschoben und schon wurde aus einem 4-1-4-1 in der Offensivbewegung ein 3-2-4-1. 6 Leute im Mittelfeld, so viel Kontrolle wie geht. Ja, und das ist auch einer der Punkte, darum habe ich eben gesagt, das ist mit das Wichtigste, die Doppel-6. Ein Xabi Alonso hat bisher bei jeder seiner Trainerstationen immer wieder mit dieser Doppel-6 gespielt. Diese Box in der Mitte ist quasi
das Gehirn der Mannschaft. Das ist Punkt Nummer 1, der Xabi Alonso unendlich wichtig ist. Und der zweite Punkt, der ihm extrem wichtig ist, sind, dass die 5 Boxen in der Offensive besetzt sind. Wie hat er das bei Real Sociedad B gelöst? Ich blende euch das ein, ich habe euch da ein bisschen was vorbereitet. Die Außen, die blauen Felder, wie ihr seht, haben schön die Außen bearbeitet. Die grünen Halbfelder haben die Halbfelder bedeckt und der Stürmer natürlich das Zentrum. Merkt es euch, denn diese 5 Offensivboxen, wie auch immer ihr die nennen wollt, sind heutzutage im modernen Fußball überall zu sehen. Sei es das Manchester City von Pep Guardiola, das Paris Saint-Germain von Luis Enrique, der FC Barcelona von Hansi Flick etc. Diese 5 offensiven Zonen besetzt zu haben, hat ein Xabi Alonso bei Real Sociedad B bereits im Jahr 2020 21 so gespielt. Und das Gleiche hat er auch bei Bayer Leverkusen übernommen. Bei Bayer Leverkusen hat er das Problem ein bisschen anders gelöst. Warum? Er hatte 2 klar definierte Sechser. Deshalb brauchte er nicht mehr diesen Trick machen, den er bei Real Sociedad B gemacht hat, dass ein Außenverteidiger einrückt. Nein, er hatte die 2 offensivsten Außenverteidiger der Bundesliga mit einem Frimpong, mit einem Grimaldo, die 2 klar definierten Sechser. Und so hat er natürlich auch die 5 Boxen besetzt. Vorne Frimpong und Grimaldo links und rechts, Teller und Florian Wirtz in den Halbpositionen und vorne meistens Boniface. Also, wie gesagt, man kann mit einem Xabi Alonso über eine Formation etc. reden, aber ihm ist wichtig, dass in der Offensivbewegung diese 5 Boxen besetzt sind und vor allem auch, dass das Zentrum mit 2 zentralen Spielern, dem Gehirn der Mannschaft, funktioniert. Deshalb wahrscheinlich auch immer wieder dieser Ruf nach Stiller, dass Madrid, ich sage nicht, dass er Stammspieler sein wird, aber Real Madrid soll immer mindestens 2 Spieler haben, die das Spiel mehr oder weniger dirigieren. Ja. Und wie können wir diese ganzen Informationen, die ich euch jetzt vermittelt habe, wie können wir die auf Real Madrid anwenden? Und ich glaube, im Laufe der Saison hat ein Xabi Alonso natürlich vor, relativ häufig die Formation zu wechseln. Das hat er in seinen Trainerlaufbahn bisher immer gemacht. Es kann auch ruhig mal im Spiel passieren, dass er irgendwas erkennt. Allerdings glaube ich persönlich, dass er bei der Club-WM mangels Alternativen zunächst einmal eher mit einer 4-2-2-2 Formation spielen wird. Ganz einfach, wir haben zurzeit einfach nicht genügend Innenverteidiger, um diese Dreierkette hinten zu spielen. Und wir haben alle bei der Pressekonferenz gehört, ein Xabi Alonso ist es unglaublich wichtig, dass die Spieler auf ihren Lieblingspositionen spielen. Und deshalb meine Vermutung für die Club-WM. Im Tor wird er wahrscheinlich spielen mit einem Thibaut Courtois. Rechts hinten wird spielen Trent Alexander-Arnold. In der Innenverteidigung Raúl Asensio und Dean Huijsen. Selbst wenn ein Militao, ein Rüdiger wieder fit werden, ist das einfach noch zu früh. Im Laufe des Turniers kann sich das eventuell ändern. Auf der linken Verteidigerposition ein Álvaro Carreras. Und es ist kein Zufall, dass Real Madrid sich einen linken Verteidiger gesucht hat, der auch in der Dreierkette, in der Innenverteidigung seine Erfahrung hatte. Ein linker Verteidiger, der 1,80 Meter groß ist, körperlich stabil. Denn ich glaube, um Überzahl zu erschaffen bei dieser Club-WM, wird Trent Alexander-Arnold ein bisschen dieser Hybridspieler, der in der Verteidigungsbewegung rechts hinten ist, aber nach vorne auch einrücken kann und eine weitere Option im defensiven, zentralen Mittelfeld, Ballverteiler etc., einen besseren in Europa gibt es kaum als Trent Alexander-Arnold. Dann die 2 vor der Abwehr, das werden die Arbeiter sein, Tchouaméni und Fede Valverde. Wie gesagt, 2 unglaubliche Zweikampfmonster, Arbeitsmonster, die laufen für 3. Allerdings den Ball von hinten nach vorne präzise aufzubauen, das ist nicht die größte Spezialität von diesen beiden. Und deshalb glaube ich, ein Trent Alexander-Arnold wird immer wieder einrücken. Ich kann mir auch vorstellen, dass ein Fede Valverde dann ein bisschen sich nach rechts verschieben lässt, um die Spanne des ganzen Platzes auszunutzen und ein Trent Alexander-Arnold immer wieder beim Spielaufbau hilft.
dann die zwei davor und das sind diese zwei Halbfeldspieler und das ist auch einer der Gründe, warum ich der Meinung bin, dass ein Arda Güler unantastbar wird, sind ganz einfach Jude Bellingham und Arda Güler. Ein Jude Bellingham über halblinks, seine Lieblingsposition. Ein Arda Güler, ein Zehner, der ein bisschen nach rechts verschoben ist. Seine ideale Position. Er kann mit seinem linken Fuß nach innen ziehen und schießen. Er kann den Platz öffnen, damit Trent Alexander-Arnold, Valverde etc. von rechts überlaufen können. Er kann von dieser Position alles machen. Das gleiche ein Jude Bellingham von der anderen Position auch. Ein Jude Bellingham wird immer wieder in die Box reinkommen können. Arda flankt, Trent Alexander-Arnold flankt oder spielt einen Pass in die Tiefe. Bellingham kann immer wieder durchstarten. Und vorne drin haben wir einen Kylian Mbappé und einen Vini Junior. Wobei ich persönlich glaube, ein Kylian Mbappé wird die Zentrale besetzen. Aber wenn wir in die Offensive gehen, ein Trent Alexander-Arnold eingerückt ist, ein Alvaro Carreras hinten ein bisschen in die Dreierkette einrückt, kann ich mir sehr gut vorstellen, dass ein Vini auf seiner Lieblingsposition, da wo er den Unterschied macht, links außen, da seine Offensivrolle findet. Und somit hätten wir wieder die 5 Zonen besetzt. Mit einem Vini über links, Bellingham halb links, einem Kylian Mbappé in der Mitte, einem Arda Güler halb rechts und rechts einem Fede Valverde, manchmal einem Trent Alexander-Arnold. Somit hätten wir wieder die 5 Zonen besetzt. Du hättest aber in der Mitte immer noch ein Tchouaméni, ein Trent Alexander-Arnold oder ein Fede Valverde, je nachdem, die das Spiel kontrollieren. Und das ist, glaube ich, die Aufstellung, die wir am häufigsten von Real Madrid in der Club-WM sehen werden. Im Laufe der Saison, wenn die verletzten Spieler etc. wiederkommen, kann Madrid jederzeit auch mit einem 5-3-2 spielen, einem 3-5-2. Aber dazu werden wir mal kommen, wenn die Spieler wieder fit sind. Ich persönlich glaube nämlich, dass auch ein Dani Carvajal eine dieser verkappten Innenverteidigerpositionen spielen kann. Ein Spieler, dem der Spielaufbau liegt, denn das ist einem Xabi Alonso auch unglaublich wichtig, dass die Innenverteidiger in seiner Dreierkette stark am Ball sind, Linien durchbrechen können, die aber auch einen sehr sicheren Spielaufbau repräsentieren. Ja, und damit das ganze System klappt, hören wir noch mal zu, was einem Xabi Alonso auch extrem wichtig ist. Aber zuerst, glaube ich, musst du den Druck so hoch wie möglich machen, denn ein langer Pass ist etwas anderes als ein weiter Befreiungsschlag. Wenn du dem Spieler Zeit lässt, kann selbst der durchschnittlichste Spieler einen guten Pass spielen, während bei gutem Pressing der Ball viel fehlerhafter gespielt wird und dadurch die Qualität dieses Balls ermöglicht es dir, ihn besser zu verteidigen oder du hast mehr Probleme beim zweiten Ball. Und in diesem Fall in der Premier League hat Pep versucht er, dieses Chaos, das entstehen kann, auf die bestmögliche Weise zu kontrollieren. Und er akzeptiert auch, dass es Situationen gibt, in denen das eben passiert, nicht wahr? Wenn man diese Worte hört, muss man zwangsweise an die Pressekonferenz von Xabi Alonso an seinem ersten Tag bei Real Madrid denken. Aktiv, proaktiv, das Feuer in der Mannschaft wieder wecken. Es ist ein Unterschied, ob du 50% deiner Zweikämpfe verlierst oder 15% deiner Zweikämpfe verlierst. Und das ist natürlich das Wichtigste. Ein Xabi Alonso kann an der Taktiktafel viel regeln, viel klären, kann den Spielern einen klaren Plan mit auf den Weg geben, wo jeder Spieler seine Stärken zeigen kann, seine Lieblingsposition besetzen kann. Allerdings, das Wichtigste ist, dass sie mitziehen, sein Feuer auch wieder an dem Madridismo repräsentieren. Ja, und das ist, wie gesagt, das neue Real Madrid von Xabi Alonso. Wenn euch dieses Video gefallen hat und ihr sagt, Mario, wir wollen so ein Video noch einmal mit einem 5-3-2, mit einem 3-5-2. Was werden die Positionen? Wer wird wo besetzt sein? Dann schreibt das in die Kommentare. Dann nehme ich mir nochmal Zeit und mache das Ganze für die ganze Saison, wo Real Madrid immer wieder die Formationen wechseln will. Ja, und wenn ihr mir mal länger zuhören wollt beim Quatschen, ich meine, das Video heute war auch schon etwas länger,
denkt dran, ich habe einen Podcast mit Die Hahn zusammen. Wir heißen Klein und Haarig und haben uns letztens über eine Stunde rund um Real Madrid unterhalten. In Zukunft werden wir auch andere Themen aus der Welt des Fußballs in Angriff nehmen. Das erste Video wird euch allerdings wahrscheinlich besonders gefallen, oder besser gesagt, der erste Podcast, denn da ging es quasi ausschließlich um Real Madrid. Ja, Leute, wenn euch dieses Video gefallen hat, unterstützt mich bitte mit einem Like. Unterstützt mich mit Teilen, Followen etc. pp. Mir fehlen knapp 80 Follower nur noch und ich wäre der größte deutschsprachige Real Madrid YouTuber und so viel kann ich versprechen. Dann gibt's eine Überraschung. Also, wir sehen uns morgen wieder. Bis dahin. Hola Madrid!